jetzt mal wieder stinkendes Plastik, gell, Lumbe? Mein Hunger! Ja, jeder war so an, ne? Aber jeder war so. Was war wieder ausgeworfen? Geht aus seinem Auto, Bianca. Scheiße! Geht in die Autos! Geht in die Autos! Geht in die Autos, Mann! Geht in euer Auto, Nicole! Wo ist Milch? Wo ist Milch? Wo gibt's Milch? Wo denn? Ja, kann ich. Was kostet der Liter? Das kann ich dabei. Beim Lidl hat 20. Ja, mit der Preis kommt zur Zeit wieder Milch und so. Da leidet drunter wieder die armen Bauern. Und hier sehen Sie unser Lagerfeuer. Vom Sturm verwüstet, vor einer Stunde wieder aufgebaut. Scheiße. Das geht weg oder zieh dich aus? Das ist bloß ein Bild.